Spiel. Das ist halt eine große Stärke von ihm. So, in der anderen Hälfte ist er wieder im Ballbesitz. Ja, und hier geht's gleich mal mit dem Eckball los. So, gute Faustabwehr und jetzt müssen sie neu aufbauen. Souverän gemacht. Er läuft auf das Tor zu. Das sieht eigentlich gut aus. Und die Entfernung war beträchtlich. Trotzdem kommt der Ball an. Und klasse, wie er den Ball in die Spitze spielt. Der passt perfekt. Dann hören Sie mal, was jetzt auf dem Rängen los ist. Ein wunderschöner Treffer. Ja, den hat er toll genommen. Klasse Vollstreck. Wunderbarer Pass. So, das war jetzt aber ein richtiger Befreiungsschlag. Und er findet den freien Mann. Tja, und wenn sie es dem Abwehrspieler so leicht machen, bitte, schon hat er wieder den Ball. Ah, großartiges Zuspiel. Nur raus damit, einfach weg aus der Gefahrenzone. Gute Kopfballtechnik. Tja, den will anscheinend niemand anders, dann nehme ich ihn halt. Ah, klasse Aktion. Also Freistoß gibt's auf alle Fälle. Und jetzt warten wir ab, ob's darüber hinaus auch noch die gelbe Karte gibt. Tja, aber die Zuschauer sehen es vielleicht zum Teil anders, aber der Schiedsrichter hat's richtig gesehen. Gelb. Ja, Foul, gelbe Karte, richtige Entscheidung. Ein perfekter, weiter Ball. Ja, mit solchen Verzweiflungsschüssen lockt man den Keeper nicht aus der Reserve. Und da sieht man, in der Mannschaft stimmt's. Solche Pässe, die schauen wir uns gerne an. Na, Tom, kein Problem für den Keeper, der damit zum ersten Mal in dieser Partie am Ball ist. Er wirft ihn ab. Ja, ein Zuspiel wie aus dem Lehrbuch. Ja, das war ein klasse Kopfball. Oh, ein brutales Foul. Ich weiß nicht, warum der Schiedsrichter das nicht geahndet hat. Schön nach vorne geköpft. Und solch einen langen Ball spielst du nur, wenn du ein gutes Auge hast. Ah, wunderbar gesehen. Er könnte flanken. Nutzt er die Chance? Die nächste souveräne Abwehraktion. Also der Ball scheint ihm förmlich am Fuß zu kleben. Das ist unglaublich. Souverän geklärt. Sehr enge Partie hier, ausgeglichen. Und deswegen ist natürlich hier die Spannung im Stadion fast greifbar. Sehr schöne Kombination, ganz flüssig, ganz souverän sieht das aus. Ja, das war ein schöner Ball und der geht weit nach vorne. Er trifft! Ein Tor mit absolutem Seltenheitswert. Klasse gemacht. Ja, das ist ja eigentlich kaum noch einzuholen. Die ersten 45 Minuten sind vorbei und ich glaub, unterm Strich, da geht das 2:0 auch in Ordnung. Na, das war doch eine muntere erste Halbzeit, meine Damen und Herren. Schade nur, dass sich im Eifer des Gefechts so viele Spieler verletzt haben. So, es geht weiter mit der Partie hinein in den zweiten Durchgang. Und die zweite Halbzeit läuft. Super gemacht. Ja, rüdes Foul und Sie sehen's, der Schiedsrichter greift schon in die Tasche. Ah, da hat er sich dumm angestellt im Zweikampf. Natürlich sieht er deswegen Gelb. Das ist Verwarnung Nummer 2. Hoffentlich geht das nicht so weiter. Ja, da gehört schon eine Portion Mut dazu, sich in diesen Ball noch hineinzuwerfen. Also da wäre der Pass für den Mitspieler die bessere Variante gewesen. So schießt er aus der Distanz, überhaupt kein Problem für den Keeper. Perfekt getimt, der Ball landet genau beim Mitspieler. Schön geklärt. Riesenmöglichkeit. Zieh ab, Junge. Und das müsste jetzt den Treffer geben. Ja, um Himmels willen, was hat sich der Torhüter dabei gedacht? Es gibt Elfmeter. Wenn sie hinten so weiterspielen, ist die Führung bald dahin. Das ist natürlich bis hier unters Tribünendach zu spüren. Der Druck liegt schwer auf seinen Schultern. Ja, und das kann er. Die Pässe spielen aus dem Fußgelenk. Und jetzt hat er den Platz. Und er sucht im Strafraum einen Mitspieler. Der Schiedsrichter zeigt in Richtung Eckfahne. Unglaublicher Reflex vom Keeper. Ah, der war schon über der Linie. Es gibt Eckball. Gefährlich. Und jetzt muss er schießen. So eine Gelegenheit, an die Latte. Und da ist noch alles drin. Ja, aus dieser Situation könnten sie was machen. Ja, das macht er gut. Per Kopf. So, in Ballbesitz sind sie, aber jetzt muss natürlich gleich der nächste Pass kommen. Und jetzt drängen sie nach vorne. Ach, da sieht man mal, was dieser Torhüter drauf hat. Ganz sicher nimmt er diesen Ball auf. Ja, es sieht gut aus. Langer Abwurf und präzise. Oh, klasse, der lange Ball. Super, die Fans gleich mit dem Beifall da. Ja, was mag er sich wohl bei diesem Flankenball gedacht haben? Wir wissen's nicht. Und das sieht gefährlich aus. Ja, schlicht und ergreifend daneben. Ja, wie ich sehe, machen sich da eine Reihe von Spielern neben der Seitenlinie warm. Da werden wir jetzt wohl gleich mindestens eine Auswechslung erleben. Da hat der Verteidiger einmal mehr sehr gut aufgepasst. Ja, und ich glaub, jetzt überlegt der Schiedsrichter ganz kurz, zeig ich da eine Karte oder nicht? Ja, der Spieler wirkt angeschlagen, es könnte eine Verletzung vorliegen. Gelbe Karte gibt das natürlich. Boah, der Schiedsrichter drückt ein Auge zu. Nur Gelb für diese Attacke. Ein weiterer frischer Spieler auf dem Feld. Damit der zweite Wechsel heute. Klasse. Und das über diese Entfernung. Ja, der will raus. Das sieht man. Im Prinzip kann er gar nicht mehr weiterspielen. Noch immer kein Gegentor. Tom, tolle Leistung des Torhüters. Ja, und weit geworfen. Ja, warum denn nicht? Genau in den Winkel. Das ist doch perfekt gemacht, den trifft er doch blendend. Das ist das Tor des Monats. Und mit dem Treffer hat er sich vielleicht für die nächste Partie für die Startformation empfohlen. Bevor es hat irgendwann zu erkennen, der gewissen Auf beiden Seiten fleißig gewechselt. Na, schön, wie er den Ball weiterleitet. Und nur raus damit, raus! So, jetzt wird's gefährlich. So, das ist schon sehr souverän, wie der Verteidiger mit derlei Situationen umgeht. Achtung, genau in den Lauf. Da sieht man gleich, der hat das Auge für den Mitspieler. So, jetzt erstmal wieder Ruhe ins Spiel bringen. Der Verteidiger hat den Ball. Völlig frei kann er sich da bewegen. Ja, ich kann von meinem Kommentatorplatz aus sehen, liebe Zuschauer, dass sich da die Reservisten neben der Seitenlinie warm machen. Und es wird jetzt wohl zumindest eine Auswechslung geben. So, jetzt wäre die Gefahr erstmal wieder gebannt. Gute Aktion. Flanke kommt. Mit den Fingerspitzen geklärt, Tor! Sie haben die Chance genutzt und diesen wichtigen Treffer erzielt. Oh, was war denn das für ein Ding? Unglaublich! Tja, und der hat wirklich nicht lange gebraucht, um ins Spiel zu finden. Ja, ich glaub, da gibt's keinen Zweifel. Sie haben heute verdientermaßen hier als Sieger die Partie beendet. So, das war doch eine spannende Partie. Ich hoffe, sie hat Ihnen gefallen und wir sagen Dankeschön und verabschieden bei Ihnen. Wir, das sind Sebastian Herr. Tschüss.